I werd jetzt den Scheißsprung schaffen, Mann. Es ist möglich, das weiß ich. Nein, Mann, nicht nicht. Muss. Oh. Wow, das ist ein größerer Lag gsi. Sorry, Leute. Aber es gehört halt dazu. Mann, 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 Mann. Hä? Ich muss einfach besser abspringen. Genau im Timing muss ich, glaube, sein. Halt, die gehen wirklich genau nur, wenn du perfekt springst. Man, immer so knapp, immer knapp. Jetzt bin ich irgendwie recht leislich. Juhu! Jetzt bin ich wieder laut. Nein, nein, nein. Ich hoffe, dass ich das schaffe in dem Part. Oh Mann. Boah, Mann. Könnte noch lang gehen. Aber es wird jetzt schaffen. Mann. Schieße Drecke. Nein, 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 nein. Mann, ey. Mann. So knapp. Hä? Okay. Ich sehe, ich muss, glaub. Das wird Nacht. Ich muss, glaub, Geräte springen. So. Nein, aber dann kommen wir an der Ecke, Mann. Nein, es geht auch nicht. Dann muss ich aber vorprobieren. Boah. Ich habe auch kurz einmal Let's Plays geschaut, auch von dem, genau auch da, wo es sind. Und ich habe ein paar da probiert. Das ist ja logisch, dass es nicht geklappt. Und habe auch recht lang also habe auch eine lange Zeit gebraucht, um den Sprung zu schaffen. Aber ich will jetzt den schneller schaffen, Mann. Alter, Mann. Nein, nein, nein. Boah. Komm, wir ich tue, glaub, auf Easy und dann wir ein bisschen Food. Halt, wir haben Food extra gekriegt. Dann lassen wir doch auf Easy. Ja, nein, jetzt habe ich schon gedacht, wir haben es geschafft. Mann, ey. Nein! Und ja. Mann. Ja! Nein! Versaut, Mann! Oh, wenn ich es einmal schaffen, versau ich natürlich das. Ist ja logisch bei mir. Ich versau immer alles. Oh Mann, ich schaff's nicht mehr. Ach, schon 3 Minuten vorbei. Oh, ho, ho. Ja, jetzt habe ich es langsam draus. Ja, perfekt, perfekt. Nein, jetzt ohne. Mann! Das habe ich aber wieder nicht geschafft. Ist auch wieder ein schwerer Sprung nicht rauf. Und ja, ist schon der, ob ich meinen Namen sage, ich weiß auch nicht um meinen richtigen Namen. Aber ich glaube, ich sag's dem nächstens der, im Let's Play Minecraft. Sag ich dem Let's Play 27, ja, 27, weil ich eben gerade an dem dran bin, also weil ich 26 schon hochladen bin, also habe ich schon produziert und das ist, glaube, mein Name, also schon nicht privat, ist schon nicht geheim. Und da rauf, ja, juhu, geschafft, ole. Halt, ich habe schon ein paar Mal fast gesagt, mein Name. Here is our a beat locket back in the 101 Alpha. Ah. Ah, Alpha, das sieht aus wie ein Bett halt. Ah, okay. Och nein, schon wieder mit diesen dummen Türli. Ja, das schaffen wir jetzt schon. Nur wenn wir zu weit kumpen, klappt das nie. Was ist jetzt im Weg gewesen? Nein, ich darf nicht zu weit kumpen. Heute bin ich noch richtig entspannt. Oh Mann, heute bin ich richtig entspannt. Ich flippe nicht so aus. Weil ich geht die Luna an heute. Weil heute Samstag ist. Mann. Ich glaub, dort drüber, ja. Ja, voll. Juhu, geschafft wieder. Aha, ist auch sehr schön gemacht. Und ja, ich sehe die Epic Jump Map 1.1 geht noch uore lang. Das finde ich recht gut, weil ich ja nicht vor zum da. Ja, jetzt bin ich schon am 10. Dran eigentlich. Ist eigentlich schon recht lang eigentlich. Aber von mir aus könnte natürlich. Eben ja, es wird genug lang noch gehen. Nur so, kann ich nur sagen. Ah, jetzt sind wir beim Forever Alone Typ. Oh. Jetzt bist du nicht mehr allein. Gut, gut, gut. Das sieht so geil aus, Mann. The door there is no open it. Open it. Nein, was ist jetzt passiert? Kein Scheiß, hoffentlich. Ja, wie sollen wir jetzt den Scheiß schaffen da? Ja, toll. Ah, okay, so. Yeah. Ich schaff's sogar. Ist mir einfach wieder da rauf, what Scheiß. Nein, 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 nein. Ah, nicht ganz gut. Nein, jetzt aber ganz. Überall die dummen, die coolen Sofa hat's. Nein, sorry, ich hab gesagt. Nein, die coolen Sofa hat's überall. Das ist noch schöner. Und. Boah. Boah, fuck, bin ich nervös heute. Wuhu, juhu. Nein. Oh. Checkpoint, Bed Party. Oh, den habe ich nicht gesehen vorher. Also, welche Tür ist jetzt offen gegangen? Checkpoint, Checkpoint. Okay, sehr schön. Schlafen wir eine Runde. Boah, das können wir gut brauchen. Oh, so. Okay, welche Tür ist jetzt aufgegangen? Fuck you, ich keine Ahnung. Welche? Mann. Kann doch nicht sein, ich glaube, ich muss wieder rauf. Ja, glaub. Ja, da. Ah, yeah. Und ich habe noch etwas gesehen. Vorne habe ich etwas kurz gesehen. Also nicht ich, wenn ich ehrlich bin. Habe ich beim Check, habe ich beim Typ gesehen. Und ich werde jetzt rauf wieder. Ja, super. Können wir gar nicht mehr da rauf? Nein, das kann jetzt nicht sein. Wo bin ich runtergekommen? Oh, Kack. Ich tue jetzt kurz in den Kreativmodus wechseln. Sorry Leute. Aber der Checkpoint habe ich gesehen. Und den Mayan tun kurz auch an. Halt, wenn wir da wieder runterfliegen, ist nicht so witzig. Da, der Checkpoint, wenn wir rauskommen. Der da. Ja, den habe ich voll verpennt. Aber gleich mit der Zeit gesehen. Sorry, dass ich jetzt gecheatet habe, aber ich habe nichts wirklich müssen. Halt schon sonst. Okay, nein, dürfen wir nicht. Weil ich da, ich habe nur kurz zurückgehen. Oh mein Gott. Also. Da! Wow. Ja, dann schalte ich wieder ab dem Kreativmodus. So. What? Ich sterbe, Mann! Wow! Das hätte ich sehr erwartet. Oh, der Walter. Hey, Uhren nicht sind die. Hey. Ja, geschafft. Nein, alle meine Sachen. Ja, was ist jetzt mit denen alle meine Sachen, Mann? Ich hoffe, so they're alone. Your house is all pretty and stuff, but it needs a bit of something I call natural lighting. Fucker, Mann, ich will meine Sachen wieder. Ich hol's jetzt. Wow, jetzt habe ich auch Schwein gehabt. Nein, ich will die holen, Mann. Ich hab keinen Bock, um die alles zu verlieren. Das darf ich glaube auch. Ja, das darf ich schon. Ah ja, Knochenmehl haben wir auch gekriegt. Also, irgendwie gehen wir da wieder rauf. Hund. Fuck. Creeper. Wow, das ist auch ein dichter Wald. Ja, für das haben wir jetzt einen Checkpoint. Auch wenn wir jetzt alles einmal machen müssen. Das ist mir egal. Nein, wenn wir alles einmal machen. Ja, voll. Och, die Depp. Können wir mal stehen? Nein, das ist beschiss. Gehen wir wieder zurück. Hey, Alter! Das haben sie, glaube ich, extra gemacht. Mann! Ich will eben nicht cheaten, lass mich da durch, Mann. Checkpoint! Oh fuck, Monster.